uns heute auf den Weg, kann ich dir zeigen, in Richtung Festung Torsberga. Hier herunten, da unten drinnen ist ein kleiner Unterschlupf und wir werden versuchen, Festung Torsberga von hier, wir werden uns da durchsuchen und laufen dann in die Festung hinein. Es gibt auch einen Zettel, den ich euch dann zu gewisser Zeit oder zu bestimmter Zeit vorlesen werde. Der kommt vom Verteidigungsministerium, wenn ich mich recht entsinne. Und das wird noch relativ lustig. Ich hab uns, weil es so lustig war, warte mal ganz kurz, schau her, ich hab uns die Waffe hier eingesteckt. Wir brauchen es ja bei die Ticks zum Beispiel nicht übertreiben. Da können wir die auch nehmen. Genau, wir werden da ein bissel nachladen. Drei, vier. Sehr gut. Und marschieren wir mal los. In Richtung dort hinten. Viel will ich noch nicht verraten, was jetzt auf uns zukommt. Aber von militärischer Sicht, wenn du jetzt am Storystrang des schwedischen Militärs unterwegs bist, dem wir jetzt folgen, da hinunter, dann ergeben sich auch wieder einige interessante Aspekte. Was ist da? Nix. Außer FNIX war da nix. Ah. Was ist da oben? Ich glaub, da ist auch wieder irgendwas mit FNIX da heroben. Aber das soll uns jetzt nicht jucken. Wir wollen ja schließlich und endlich in die Festung und die nächste Story-Mission weitermachen. Vernagelt die Kanonen. Zu passender Zeit werde ich euch dann was vorlesen. Einen schriftlichen Befehl oder Auszug, den wir dann in der Story auf der schwedischen Militärbasis her brauchen. Damit wir wissen, was da genau passiert ist in puncto Militär. Da gibt's auch einige Eckpunkte, wo ich sag, okay, warum auch nicht? Was ist da? Okay. Ein verlassener irgendwas. Gut, der soll uns jetzt nicht jucken. Wir werden da mal weiterlaufen und dann sehen wir eh weiter. Ich hab eh schon erwähnt, warum ich was installiert hab und wie und wieso. Dann nehmen wir die wichtigsten Dinge noch mit für das Let's Play im Guerilla-Schwierigkeitsgrad. Und wie du gesehen hast in der letzten Aufnahme, die ist auf Stufe 3 schon so überdrüber, jetzt kannst du dir vorstellen, wie das später oben aussieht. Jetzt werden wir uns da ein bissel beeilen. Es kann nur sein, ich warne dich gleich vor, dass diese Episode, die Festung Torsberga, wenn sie zu lange dauern sollte, ich sie in mehreren Teilen schneiden werde. Hat auch seinen Grund, weil wir es auch mit einigen Tanks zu tun haben. Und das kann ein bissel dauern. Genau, da müssen wir auf. Weil ich will zuerst da einer lümmeln. Noch einmal. Okay. Aber Aber ich glaab, uff der Seite is ja net viel. Ich glaab, do stehen nur e paar LKWs umetum. Adrenalinspritze, immer gut. Können wir später wieder zerstören. Ich glaab, bis wir emol so weit san in der Mission, san mer schon wieder voll im Inventar. So. Machen mer den Container gleich uff. Ah, das war der. Do waren mer aa schon dran und drin. Kein Strom. War eh klar. Do müssen mer uns wieder als Elektriker gekonnt engagieren. Na bitte. Es is nämlich die ganzen FNIX-Basen, was du dann später übernehmen kannst, musst du fast looten, beziehungsweise die ganzen Baustoffe mitnehmen, weil sonst hast du später oben raus zu wenig, dass du sagen kannst, ich bau jetzt was. Ja, also das is sehr kostspielig in puncto Bauen. Wenn man das überhaupt noch kann. Ich hab schließlich und endlich ja schon wieder 3 Wochen net gespielt. Oder eine Woche. Kruzifix, ich kann's wirklich nimmer. Ja, weißt was? Genau. Mich wundert's ja wirklich, ich hab's eh schon mal erklärt und erzählt, mich wundert's ja wirklich, dass ich das Spiel überhaupt noch spiel. An und für sich, hab ich eh schon gesagt oder erwähnt, das Grundgerüst is ja so, das Grundfundament is a Hammer. Der Kampf mit den Maschinen, das Setting. Aber oben raus haben se da ein paar Designentscheidungen, wo ich sag, nö. So, wie du siehst, hier erwartet uns der erste Tank. Hier, zack. Den jagen wir gleich in die ewigen Jagdgründe. Seines Seins. Puh. Haben wir? Ja, haben wir nicht. Oh. Hi, Waukerl. Siehst, du wirst gleich analysiert. Ah, da hinten is noch Hund. Da hinten is noch was. Oder mir dort täuscht. Ich hab da mir jetzt verschaut. Danke. Ja, Kruzifix. Aber zorniges, ha? Anscheinend. Schau. Hab ich noch en Hund gehört? Wo is der? Immer wieder umdrehen, weißt, net, dass ich überrascht werd. Das mag ich dann net. Perfekt. Kommt da was? Nö. Da. Ob er uns noch sieht? Ich habe keine Ahnung. Ich glaub, jetzt is er gleich ad acta gelegt. Sehr gut. So, jetzt können wir da looten. Boah. Danke, Spiel. Vielleicht hörst du es. Hier läuft noch ein Tank um und um. Drumherum ist noch ein Tank irgendwo. Ah, da haben wir wieder so ein kleines Lager. Da starten wir natürlich gleich rein und schauen, dass wir den Inhalt uns nehmen. Ich glaub, das Militär is uns da eh net böse, wenn wir uns da e bissl bedienen. Haben wir da irgendwas? Nö. Ah. Das Spiel hat mittlerweile so e komisches Loot-Verhalten. Das weiß ich net. Is a bissl so e kleine Sache, wo ich mir denk, oh, na ja. Aber ich vermute mal, einen einzigen Grund dafür zu kennen. Da gibt's a noch e bissl was zum Holen. Ja, bis wir im Unterschlupf san, san wir vui. Ah ja, stimmt, am Eingang von dem ganzen Gwagel wartet ja noch e Tank. Genau da. Wieder Militärklasse. Ja, aber mit diesem Tank räumen wir jetzt gleich einmal auf. Da tan wir net viel mehr dumm scheißen diesmal. Ich möcht jetzt nämlich was ausprobieren. Wart e bissl. Wie is denn das gegangen mit dem Schas? Tan wir mal da her. Ah! Du kleines, räudiges Kanonenfutter, du. Sehr gut, der Raketenwerfer is einmal herunten. Jetzt kennt er sich nämlich gar nimmer aus. Dreck. Boah. Komm, Baby, tanz mit mir, tanz mit mir, tanz mit mir. Na komm, geh in die Luft. Sehr gut. Also wie du siehst, ja, gerne. Oh. Ach du heilige Scheiße. Ach so, die stehen da draußen vor der Tür. Boah. Also irgendwas nimmt uns da jetzt noch in Angriff. Oh oh. Die können sogar Türen öffnen. Hoppala. Na egal. Ja, wir rechnen da damit. Dass es die Türöffnerkommune is. Und natürlich hab ich da, wenn ich die Videos schneid, tu ich allgemein noch die Lautstärken ein bissel höcher dran. Aha. Da hab ich aber noch ein paar Hunter. Boah, jetzt geht die Muni aber auch schon flöten für sie. Egal. Drecksau. Entschuldigung den Ausdruck. Aber das muss einmal gesagt werden. Husch. Ich glaab, das wird a bissel länger dauern. Schau, was du unten stehst. Bitte, bitte. Hat das grad net irgendwo an Tick gehört? Weißt was? Wir werden uns jetzt mal um die Festung da kümmern. Leider san ma überladen. Das heißt, wir müssen a bissel vorsichtiger vorgehen. Weil wir ja nicht mehr so beweglich sind. Nur will ich jetzt nix weglegen. Aha. Okay. Ja, ich glaub, ich werd das auf mehrere Teile splitten. Da is irgendwo was. Ah, da is a Hund. Aber wo? Ich hörte ihn, aber ich sehe ihn nicht. Also das wird jetzt knifflig. Festung Torsberga und dann überladen. Toll. Wart, ich mach da mal zu. Wir san erst da heroben. Du und du, okay. Und da herunten is der Unterschlupf. Mal schauen, vielleicht finden ma en Weg obi. Nur will ich ja nichts hergeben. Nö, nö, da bin ich jetzt ein bissel stur. Wo ist der Tick? Tick, Trick und Track. Toll. Und jetzt ist schon soweit. Was tun ma denn weg? Irgendwas erwartet uns da. Ich kann mich da dunkel an was erinnern. Wir gehen mal da entlang. Kein Strom. Suche Informationen über den Angriff auf Festung Torsberga. Wart, ich mach da zu. Toll, danke, Spiel. Irgendwas von die Gimmicks wegschmeißen. Die braucht ma net. Die braucht ma net. Warte mal. Oh Gott. Fertigkeiten. Tragekapazität, da sin ma weit weg. Bist du deppert. Erhöht den Schaden an der gegnerischen Panzerung. Mach ma. Oder? Im Prinzip, wenn ma da jetzt net anfangen, wern ma da nie fertig. Fangen ma da an, arbeiten ma uns jetzt da durch und dann machen ma da weiter. Genau. Ah. Warte mal. Log. Da. Befehle vom Verteidigungsministerium. Dies ist eine Niederschrift streng geheimer Missionsaufträge, die an die Kommandozentrale Minken erteilt wurden. Sie ist in zwei Hälften gerissen. Während Informationen zu diesem Zeitpunkt spärlich sind, gibt es Grund zu der Annahme, dass die ersten Übergriffe von verdeckten Agenten ausgeführt werden, die hinter unseren Linien arbeiten. In Vorbereitung eines groß angelegten Angriffs. Wir haben den Kontakt zu FÖ 23 Överby, Nomura, Marinestützpunkt Saltholmen und Torsberga verloren. Wir wissen nicht, ob sie angegriffen wurden oder ob nur ihre Kommunikation gestört ist. Aber nichtsdestotrotz ist dies der Beweis für einen überaus koordinierten Angriff, der auf eindeutigen Geheimdienstinformationen basiert, was natürlich ein kompletter Schwachsinn ist, wenn man es jetzt von der eigentlichen Grundgeschichte betrachtet. Wir haben Versuche unternommen, den Kreml zu kontaktieren, um um Stellungnahme zu bitten. Doch es gab eine Störung bei der gesamten abgehenden Kommunikation. Kuriere wurden zur Botschaft ausgesandt. In der Zwischenzeit ist es unerlässlich, dass wir Torsberga sichern. Ich habe den ÖB angewiesen, jegliche Mittel einzusetzen, die den Streitkräften zur Verfügung stehen, um sicherzustellen, dass diese überlebenswichtigen Abschreckungsmittel gegen Angriffe von außen funktionsfähig bleiben. Andreas Björklund, Verteidigungsministerium. Des ÖB werren mer aa noch feststellen, oder wird sich aa noch ausstellen, was des heißt. Artillerieabschnitt Festung Torsberga, eingeschränkter Zutritt. Das Dokument beschreibt das Protokoll für die Einsätze der Festung Torsberga und des dortigen Bataillons, sowohl in ruhigen als auch in Krisenzeiten. Jemand hat einen Abschnitt eingekreist. Festung Torsberga, bla bla, eingeschränkter Zutritt. Aufgrund seiner strategischen Bedeutung ist der Zugang zur Artillerie sowie zu allen Bereichen des Artilleriebunkers einschließlich der Wohnräume strengstens auf befugtes Personal beschränkt. Diese Einschränkung gilt für sämtliches in der Kommandozentrale stationiertes Personal. Der Zutritt erfolgt durch eine verbale Gegenbestätigung wechselnder Sicherheitscodes für den Hauptkontrollraum, woraufhin die Tür aus der Ferne entriegelt wird. So, weiter geht's. Ja, sicher. Wart emal. Schlüssel erforderlich. Ich hab do grad noch en Hund gehört. Wo is der? Auf der annern Seit, glaub ich. Finde das Kommandozentrum in der Festung Torsberga. Ich vergiss die ganze Zeit, dass mer net laufen können, wenn mer überladen san. Gibt's do hinten irgendwas? Nein, do is nix. Aha. Ja, also wie du hörst, sie freuen sich, dass wir kommen. Jetzt schau ich nur grad, ob do hinten ein Weg is. Kenny, denk ein bissel mit. Oh, es is wieder so ein Bug, so ein cooler. Das Spiel strotzt ja grad so vor Bugs mittlerweile. Da schleichen sich immer so komische Käfer ein, weißt? Siehst du, da das komplette Spiel am Radl. Herrlich. Ah. Ja, Spiel, ich weiß. Danke. Oh Gott, ich sag das, du machst das mit. Danke. Zuerst schauen wir mal, dass da alles sauber ist. Und dann nehmen wir uns dieser Notiz vor. Passt, da ist eine Tür. Jetzt können wir uns dieser Notiz widmen. Torsberga, Torsberga, over. This is HMS Visborg, 10 nautical miles southeast of Hisinganäset. We are receiving incoming fire from your guns. Please advise. Repeat, you are firing upon a friendly. Hold your fire. Genau. Rund um die Festung Torsberga ist nämlich mehr schiefgegangen, als was es den Anschein hat. Der Feind hat nämlich genau das Richtige gemacht. Er hat nämlich zuerst die Kommunikation lahmgelegt und hat dann angegriffen. Würde ich auch so machen. Mach deinen Gegner zuerst taub, blind und taub und dann mach den Rest. Von denen haben wir schon so viel. Entschuldigung. Brauchen wir nimmer. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. Brauchen wir auch nicht. Wurscht. Ich hatte dich gewarnt, das kann sich alles ein bisschen ziehen. Weil die Story eben sehr weit auseinander liegt und auf zig verschiedenen Stellen ihren Verlauf nahm und nimmt. Da höre ich wieder einen Hund. Ah. Na, du sollst da bleiben. Ja, da gibt's eh nix, was wir mitnehmen können. Da ist auch nix. Da ist auch nix. glaab, an dem Punkt waren mer schon. Ja. Dann laufen mer da jetzt wieder zurück und dann rechts. Ja, das Hundi soll mir jetzt einmal wurscht sein. Das tu ich dir Kundi. Was es mit de Betten auf sich hat, das wirst du aa noch erfahren. Nur kaa Panik. Es is nämlich zeitweise a bissel a Labyrinth, die ganzen Bunker et cetera. Aber ich glaube, wir kommen unserem Ziel etwas näher. Ja. Ich mach da wieder zu, damit mer net unbedingt eine von hinten geschallert bekommen, weil sonst hammer wieder Bauchweh. Kopfweh, das will mer aa wieder net. Hä? Ach so. Das hab ich übersehen, sorry. Na komm, mach auf. Mach auf, mach auf, mach auf. Das Problem is, wenn mir nur einfallen tät, wie ma zu den Scheißer da kommt. Zu dem Unterschlupf. Hammer schon. Hammer schon. Das hab ich aa noch nie gemacht. Festung Torsberga überladen. Egal. Ma hat halt überall sei erstes Mal. Finde und deaktiviere alle drei Artilleriebatterien in der Festung Torsberga. Danke. Mir wär der Dings lieber. Der Unterschlupf momentan. Alles nix mehr, passt. Kein Strom. Ja, die Episode werd ich in zwei Teile aufteilen, weil das dauert a bissel zu lang. Aha. Okay. Kurzer Augenblick. Stufe 3. zahlt sich schon mehr aus. Dann ma die aa weg. Brauchen wir das noch? Das brauchen wir nicht. Wart einmal, was ist denn da hinten? Oh. Sich auf allen Seiten absichern. Könnte uns nicht schaden, sonst laufen wir. In ein Verhängnis. Achso, da san ma wieder beim Ausgang. Shit, ich wollt eigentlich noch schnell den Unterschlupf suchen. Wir waren ja net einmal weit weg davon. Wart einmal. Ich habe da eine Idee. Vielleicht findet man ja. Maybe. Ich geb em jetzt einmal so ein. Also ganz funktionieren tut der Scheiß aa net. Wart einmal. Karte. Ich glaub. Das könnte sogar funktionieren. Ja. Das schaut net schlecht aus. Uah. Da haben wir dann nämlich auch noch eine Nebenmission da hinten. Da. Ich würd's einfach nur einmal in diesen Unterschlupf, weil dann machen wir nämlich die Festung Torsberga in der nächsten Episode, dann machen wir dort eine mehrteilige Episode draus. Ah, herrlich. Ah, herrlich. Schauen wir mal grad. Lyseham. Jetzt überleg ich noch grad, war in Lyseham irgendwas? Eigentlich net. Hauptmission und da is irgendwo eine Nebenmission, die werden wir dann auch angehen. Ah, da will ich her. Pipi fein, pipi fein, hat er gesagt. So. Na, den net. Tun wir alles einmal da eine, damit wir ein bissel eine Ordnung haben. Das müssen wir dann eh alles später noch ein bissel zerstören und alles. Ja, die können wir auch dabei da eine tun, die werden wir dann später zerlegen. Einer, einer. Das ist jetzt alles einmal nur für später. Ha? Boah. Awwer wieso wiegen mir noch immer so viel? Haben wir kein Vollmantel mehr für die? Nö. Doch, bissel eine. So. Na, Stahl möcht ich noch a bissel sparen. Stahl will ich sparen, hab ich gesagt. Gut, ich hätt gesagt, wir sehen uns dann das nächste Mal wieder und dann werden wir uns mit die drei Artilleriebatterien befassen. Werden uns diese Nebenmission schnappen, die da is. Und wenn wir das dann fertig haben, spazieren wir Richtung Lyseham und gehen dann zum Leuchtturm. Genau. Also dann, ich wünsch dir was, ich hoff, du hast jetzt a bissel an Spaß gehabt bei der ganzen Show da. Und beim nächsten Mal, ja, eh schon wissen, hab ich grad gesagt, vernagelt die Kanonen, die Nebenmission schnappen wir uns, Lyseham und Leuchtturm, das sind dann die nächsten Stationen. Bis zum nächsten Mal. Baba.